Hoi! Nein, ich bin hier. Was machst du? Schau dir auf. Ich komme mir nicht. Von wo bist du? Zürich. Zürich? Ich bin von St. Gallen. Von St. Gallen? Von wo? St. Gallen von der Stadt, also Heiliggrütz. Alles. Alles. Hey, ich bin gerade... Er ist nicht aufgewachsen. Aha, ja. Ich bin gerade so YouTube-Videos am machen, weisst du? Kann ich dich rein tun, oder? Willst du lieber nicht? Nein. Alles gut. Keine Angst. Dann tu ich nicht rein. Aber du bist sympathisch. Das ist gut. Merci. Merci. Ausser wenn ich jetzt irgendetwas sage, das komplett wow ist, dann kannst du mich posten, aber sonst nicht. Wow. Also... Okay, okay. Warte, ich versuche es. Ich habe mal irgendwo gehört. Warte. Wieviel ergibt es deine Nummer mal eins? Wow, der ist so schlecht. Du hast wahr gesagt. Du hast wahr gesagt. Mach einfach. Mach einfach. Du musst einfach Piep machen für meine Nummer, wenn ich jetzt meine Nummer sage. Und du musst dir merken. Okay. Also du kannst es posten, aber du musst wieder Piepen. Du gibst eine echte Nummer, oder was? Ja sowieso. Okay, okay. Du kannst eh nicht merken. No 79. No 79 hat sich gesagt. Du weißt immer noch nichts hat sich gesagt. Nicht mal zu schiessen hat sich gesagt. Und ich frage sie, ob ich ihre Düt, Düt, Düt hat sich gesagt. Düt, Düt. No 79 hat sich gesagt. Du weißt immer noch nichts hat sich gesagt. Nicht mal zu schiessen hat sich gesagt. Okay, das kann ich nicht merken, Mann. Sollte ich nochmal? Ja. No 79. No 79. Warte, ist das richtig? Hast du dir gemerkt? Boah, ich... Nein, Mann. Warte, nochmal. Langsam. Aber YouTube gibt es. 0 79. 0 79. Du weißt immer noch nichts hat sich gesagt. Nicht mal zu schiessen hat sich gesagt. Und ich frage sie, ob ich ihre Düt, Düt, Düt hat sich gesagt. Düt, Düt. 0 79. Jetzt. Aber das ist deine echte Nummer, oder was? Ja. 0 79. 9. Was für 0 45? 0... Many hours later. Was denkst du wie alt ich bin? Ich bin älter. Älter wie du glaubst. Wie alt bist? Du bist 14. Oh mein Gott. Wie alt bist du? Wie sechse hast du? Sechse? Ich bin 13. 1. 2. 2. 2. 2. 2. 2. 3. 3. 3. 5. 5. 5. 15. Untertitelung des ZDF für funk, 2017